So, Leute, hallo, hallo, hallo. Wie man ganz leicht im Titel entnehmen kann, es ist fucking Horse. Bei mir im Raum 28,3. 28,4 mittlerweile. Oder sieht man das? 28,4. Ah. 0,5. Ja gut, das ist jetzt aber nur, weil meine Hand dort ist. Und es wird nicht besser. Es wird einfach nicht besser. Okay. Wir machen aber deswegen weiter. Trotzdem einfach. Wie schon gesagt, frei. Wir werden jetzt einfach mal weiterhin irgendwie rausfinden, wie dieses Spiel überhaupt funktioniert. Also es gibt so ein paar Sachen, auch wenn wir uns in Part 6 befinden, die ich noch nicht richtig kapiert habe. Scheiße. Und zwar ist es ja dieses Notebook hier. Aber wir werden es rausfinden. Wir müssen einfach. Wir müssen es rausfinden. Okay. Wir waren im Sumpf. Und da gehen wir jetzt eigentlich nochmal hier, holen uns Magic Beans und wollen dann den Affen befreien, oder? Das ist doch so... Das ist so der Plan. Ich habe aber zufällig gesehen, es gibt nur ein... No. Es gibt nur ein Achievement. Wir müssen alle Eulenstatuen finden. Die aktivieren. Ich gehe mir stark davon aus, dass die eben aktiviert dann die Flügel ausbreiten. Dass man es eben so auseinander kennt. Aber wir werden sehen. Alter, ich schwitze. Ich schwitze so krass. Es ist halt echt nicht feierlich, gell? Ich muss jetzt hier nur irgendwie 2 Stunden verharren. Hey Bro, jedes Mal wieder aufs Neue kommst du daher. Ich muss jetzt hier nur 2 Stunden verharren. Circa. Bis es ansatzweise kühl draußen wird. Und ich die Fenster aufmachen kann. Weil hier ist übrigens die Westseite. Es böllert hier immer noch bis zum Sonnenuntergang einfach straight up in den Raum. Ja. Genau, da war ja Kisten. Was war mit der Kisten? Wie war das? Haben wir da hochgehen irgendwo? Aha. Siehe da. Ein Bohnenloch. Da stecke ich natürlich gerne an rein. Warte, kann ich das jetzt nochmal herzogen? Ich glaube, ich kann das nochmal aktivieren, oder? Na, kann ich nicht. Oh, scheiße. Ja, im letzten Part, Stream, war ja so eine kleine Rückblende, die ihr leider nicht gesehen habt, weil ich Volltrottel zum ersten Mal einen geplanten Stream aktiviert habe und da habe ich halt noch nicht gewusst, wie das alles abläuft. Hab dementsprechend nur über OBS den Stream gestartet, aber nicht über YouTube. Voll geil, oder? Das ist Wahnsinn. Oh. So, die Frage ist jetzt, wo waren nochmal die Bohnen bei dir, gell? Wait, ich habe keine Rubine, ich Vollidiot. Rückzug. Ja, okay, ich merke, warum manche das Spielprinzip hier komisch finden. Wenn man eben das Ganze vergleichen möchte mit Ocarina of Time. Ich verstehe den Punkt, aber nur macht's mir nichts aus, ehrlich gesagt. Ist halt einfach mehr hin und her laufen und... Ja, keine Ahnung. Die Logik dahinter checken, wann was verloren geht oder wann man wieder was Neues holen muss. Moment einmal. Eigentlich können wir die einmal kurz klatschen. Okay. Stark, ja, ich wollte die anvisieren eigentlich. Oh mein Gott, holy shit. Leute, schaut's weg, schaut's weg. Ich wollte eigentlich einen Stock und keine Nuss. Es könnte sein, dass wir immer irgendwas zünden müssen. So nämlich, Bitch. Krass. 5 Minuten in und das erste Schimpfwort ist gefallen. Live vom Baggerweiher, spinnst du, Carina? Hallo übrigens. Bist du am Baggerweiher und chillst dort am Handy oder was? Ist das der Ernst?
Das ist ja völlig crazy. Hä, aber das kannst du jetzt, ey, sag mal, chill mal, einfach mal am Bagger war. Alter, sind das viele Herzen. Chill am Bagger war ja ohne irgendwie YouTube zu schauen. Achso, du bist gerade verloren, no? Okay, na gut. That makes sense now. Dann ist es okay. Warum geht die ja so komisch eigentlich? Okay, ich glaube, Rückwärtslaffe ist man nimmer. Doch, ist man, hä? Check's grad nicht. Rückwärtslaffe ist man. Ja, doch, so. Warum hat das vorher nicht gemacht? Rückwärtslaffe ist man normalerweise schneller als vorwärts oder sogar Vorwärtslaffe mit Rolle. Was die Nachricht mit. Ja, weil ich hab der Carina vorher nur geschrieben, dass ich halt noch stream. Das hast du jetzt erst gelesen. Ja. Ist ja kein Stress, oder? Ich meine, klar, ist natürlich wieder so eine Sache, wenn du deinen Titel verteidigen möchtest, bester Mod und so. Also mit 25 Rupees, da rät's mir, glaube ich, das ist mir ganz schön dumm, oder? Oh shit. Da oben war ja auch noch ein Herzteil. Okay, ich hol jetzt erstmal den ganzen Schmarrn hier. Magic Beans. Ach, scheiße. Er ist ja wieder rassistisch. So nämlich. Oh mein Gott, was? Queeren ist von einer Freundin von dir als bester Mod betitelt worden. Das ist ein bisschen hintergehen, oder? Komm, gib mir. Yeah. Komm, wir nehmen eine Nummer. Gut. So, und was wir jetzt machen, bevor wir irgendwas machen, bevor wir hier den Affen retten, gehen wir direkt wieder zurück und holen uns diese Kisten. Scheiße, wir brauchen Wasser, gell? Dann holen wir uns hier noch Wasser. Also freundschaftliche Könige ist ein bisschen harsh. Hätte ich an der Stelle mal gesagt. So. Wasser. Ob man da irgendein spezielles Wasser braucht? Nicht, gell? Doch schon. Oh, Kacke. Na, oder? Das hat passt. Oh, shit. Spring Water. Mensch, gut, dass wir die eine Flaschen schon haben. Ich glaube, es gibt hier 5. Eine mehr als es in Ocarina of Time. Ocarina, oh mein Gott. Schau, Carina, schon bist du im Chat, sag ich Ocarina. Oh, Carina, was machst du für einen Scheiß? Das denke ich mir oft. Ich glaube, das nächste Mal muss ich mir hier ein Schweißband herlegen oder so. Weil hier, ich bin der totale Schwitzer. Besser Ocarina als Kakapupu. Ja, aber let's face it, wir haben Kakapupu irgendwie ein bisschen beerdigt, oder? Das haben wir ja eigentlich schon lange mal irgendwie so rausgehauen, oder? Aber irgendwas habe ich letztes Mal auch noch gehabt, irgendeinen anderen Spitznamen für die. Mir fällt jetzt nicht mehr ein. Okay. Carina, wie viel wettest du, dass da ein Herzteil drin ist? Darauf müssen wir kurz warten. Oder beziehungsweise, was setzt du dagegen? Ich sage nämlich, da ist ein Herzteil drin. Und nebenbei erstmal einen Dringer.
Ich mag nicht meinen eigenen Stream anschauen. What the fuck? Aus. Die hat sich hier gerade einfach geöffnet. Das möchte ich nicht. Okay, du sagst dass da ein Herzteil drin ist. Perfekt. Nein, schau mal, es war es absolut nicht wert. Stark. Cool, jetzt wissen wir es aber. Und ich glaube, das hat nebenbei was Achievement-mäßiges gebracht. Alter Schwede. Das war richtig fieser Bait. Ach, scheiße. Schau, hättest mir richtig was gewettet. Naja, auf der anderen Seite kann ich jetzt dafür wieder mehr Bohnen kaufen. Ja, Bohnen. Ja, doch, Bohnen. Magic Beans, stimmt schon. Ja, okay, scheiß drauf. Lass mir das Große mal hier stehen. Es war keins drin, Carina. Du warst kurz off. Na. Es war keins drin. Es waren 20 Rupees. Übel unsatisfying. Dafür kaufen wir uns jetzt einfach mal nochmal 2 Bohnen. Ja, viel Spaß beim Bauen. Viel Spaß, ne, Carina. Ah, scheiße. Ich bin ja wieder... Das ist noch nicht meine finale Form. Oder wir machen jetzt nichts falsch, dass wir jetzt einfach nur mit 2 Bohnen auf Spare kaufen, oder? So, dankeschön. Und Nummer eine, bitte. Dann holen wir uns gleich mal nur Wasser. Da ist auch eine Eule, die ich aktiviert habe. Ich glaube, das ist schon richtig so. Für die Achievements ist das richtig so. Achso, ja, ich kann wieder nichts einsetzen, weil ich ja inkompetent bin. In dieser Form. Und Wasser bitte. Platsch, dankeschön. Weil der erste Tag ist einfach schon fast wieder in-game. Ist es stressig. Dann wieder umwandeln. Warum habe ich eigentlich die Ocarina die ganze Zeit da? Das brauche ich eigentlich gar nicht. Kann ich ja dann ausrüsten, wenn es soweit ist. Lol. Ich wollte hier... Oh, der Schmarrn, das macht auch wieder keinen Sinn. Ich muss ja mit dem Boot darüber fahren, oder? Das war doch so ein Ding. Warte mal kurz. Ach, da, scheiße. Ey, jedes Mal wieder bin ich verwirrt in dem Game. Wie was eigentlich gegangen ist und so, aber ja, okay. So, mit dir muss ich reden, oder? Zum Boot fahren. Boat Cruise, genau. Scheiße, Mann! Ach, komm! Ist das jetzt der Ernst? Warte, ich muss das alles nur mal machen? Okay, Leute, jetzt merke ich aber den großen Nachteil in dem Game. Ich hab doch in der letzten Folge ja eben alles gemacht, den ganzen Fortschritt von wegen, ja, jetzt kennen wir diese Magic Beans und so haben. Hab aber nur nicht diesen Affen gerettet. Und jetzt muss ich aber, um den Boat Ride zu machen, wieder alles erneut erspielen. Bis auf die Bohnen, die bleiben uns. Aber Alter. Du müsstest das Game einfach in einer Sitzung durchböllern, aber so leicht ist es halt nicht. So, hallo? My potions work very well, they do. Ich möchte, ein Boat Ride. Stop. Okay. Das heißt,
Wieder in die Lost Woods, oder? Krass. Alter. Na, das muss ich sagen. Das Prinzip hat mich jetzt noch nicht so gecatcht, leider. Wait. Ach, scheiß drauf. Ich laufe dem Affen jetzt einfach mal kurz hinterher. Und dann schauen wir mal, was passiert. Gangbang. Die Gangbang Turtles. Geradeaus. Wir müssen jetzt wieder zweimal durchlaufen. Diese Lost Woods. So, hallo Kume. Hallo, hallo. So. Bei mir redst du ja wieder nicht. Als Deku. Das ist einfach frech. Oh, hallo. Ja, wir wissen, dass du... wie sagt man... ein Auer hast. So, jetzt kriegen wir das Elixier geschenkt. Ja, wir müssen ein bisschen auf unsere Börse achten. Das ist jetzt schon mal irgendwie ein Problem. Du behältst heute einfach nichts. Also so gar nicht. Ach, wahrscheinlich braucht man wieder eine leere Flasche, oder? What's that? The Skull Kid got to Kume? That's ridiculous. Gib mir jetzt bitte den Trank einfach. Ja, Empty Bottle. Ja, hier, sauf aus, sauf aus, sauf aus. Sauf aus, sauf aus. Leute, bitte. Immer Freak nur Dringer, ich sag's immer wieder. Es ist so heiß. So, danke für die Red Potion. Und tschüss, Sikowski. Ganz ehrlich, das rote Elixier in der Flasche schaut irgendwie schon lecker aus, oder? Aber was kann das sein? Also, ich stelle es mir halt schon dünnflüssig vor. Also in erster Linie hätte ich mal gesagt, wenn es dickflüssiger wäre, ja, dann hat das eindeutig irgendwie was von einer Marmelade oder so. Aber wenn es jetzt dünnflüssig ist, was wäre es? Also bei zum Beispiel Traubensaft oder so ist ja eigentlich schon nur dunkler. Okay, jetzt können wir wieder drauf Werner, aber ey. Okay, es kann einfach sein, dass ich einfach nur gerade mega Durst habe. Und das mein eigentliches Problem gerade ist. Weil ich glaube, ich gucke gar nicht so viel Raidringer die ganze Zeit. Wie was ich rausschwitze. Also holy shit. Xenocross, hi, ich habe dich zufällig gefunden. Ja, hi. Na, alles fit? So, jetzt auf aus, komm. Feel the energy flow. Kume is revived. So, genau, und jetzt ab zum Bootsverleih. Zur Bootstour. Scheiße, ist der richtige Weg. Scheiße, ist der richtige Weg. Verdammt. So, jetzt genau, jetzt sprechen uns die Mankis wieder. Oh. Du, ganz ehrlich, bei mir ist alles gut, aber es ist fucking Horse.
vorher schon hier das Thermometer in die Kamera gehalten. 28,8. Und es wird noch heißer. Da kannst du irgendein Lied geben, oder? Aber ich weiß leider nicht mehr, bei wie viel Grad es war. 28. Ey, ab 30 Grad spricht man offiziell von Hitze. Bedeutet, morgen wird es sehr heiß. Aber hier ist es auch voll heiß. Wenn ich fragen darf, wo ist es? Also, wo kommst du her? Weil ich bin in Oberbayern. Sprich Alpenvorland. So, und jetzt einmal bitte die Bootstour. Ah, Österreicher. Ja, wunderbar. Ja, aber wo in Österreich? Ne? Das ist ja schon wieder... Also Österreich ist ja auch groß. Das will wir gleich nochmal, wenn wir schon dabei sind, auf Fotos schießen. Aber wir haben keinen Film. Mist. Ich bin ein Amateur, wie er im Buche steht. Das ist krass. Übrigens, ich finde es eigentlich voll cool, dass du Österreicher bist. Weil ich habe mir schon die ganze Zeit gedacht, hey, ich hätte gern mal irgendwie ja, mehr österreichische Zuschauer. Weil die meiste Wiedergabezeit kommt einfach aus Deutschland. Und naja, sagen wir mal, wie es ist. Die verstängern mich halt nicht. So, bei Österreichern mache ich mir da keine Gedanken. Bei den Deutschen schon. Und Fun Fact nebenbei, ich bin Viertel Österreicher, tatsächlich. So. Genau, jetzt müssen wir hier wieder als Deko-Ray. Ich glaube, ich muss da noch rechts. Da war doch dieser... Ich habe das Wasser nicht mitgenommen. Bin ich denn dumm? Oh shit. Nein! Ja, okay. Ach, das ist ja Gift. Ich voll Trottel. Ich möchte da nicht rein. Mann, ich bin so ein Larry, wirklich. Ist das krass. Jetzt habe ich wieder kein Wasser mitgenommen. Alter Schwede. Ja, dann fahren wir wieder zurück. Alter. Traurig. Traurig. Dann ist es ja gut, dass ich dich gefunden habe. Ja, klar. Ja, freut mich auf jeden Fall, dass du da reinschaust, ne? Hast du schon Erfahrungen gemacht mit Majora's Mask? Oder bist du da nicht so drin in dem Ganzen? Soll ich da jetzt kein absteigen und einfach Wasser nehmen? So, warte mal, können wir jetzt hier nochmal irgendwie so einen Film mitnehmen? Oder hat das was gekostet? Achso, Majora's Mask ist der Lieblingszelda. Oh Gott! Ey. Dann bitte verurteil mich nicht, was ich hier für einen Mist zusammenspiele. Weil für mich ist das blind.
Komplett. Und zusätzlich hier unten mit den Retro-Achievements, ich weiß nicht, ob dir die was sagen, aber das ist nochmal eine zusätzliche Challenge. Dein Lieblingsgame, okay, krass. So, gib mir einen Film mit. Hab ich einen Film gekriegt? Ich hab nicht aufpasst. Komm. Ach stimmt, ich muss sie wieder auswählen. So. Hallo. Ja, Bro, ich möchte aber... Was? Oder wo? Okay, aber ganz ehrlich, hätte mich ja gewundert, wenn du auf das Video geklickt hättest oder auf den Stream, ohne irgendwie das Game zu kennen oder so. Das ist ja klar. Dumm von mir. Retro-Achievements kenne ich, habe mit denen noch keine Erfahrung, aber ich weiß, dass es sie gibt. Okay, ja, cool, warum nicht? Ja, ich versuche momentan die so auf meinem Channel zu etablieren. Und ich sag mir so, es bietet auf jeden Fall die Möglichkeit, einige Games nochmal komplett anders zu sehen. Und du machst Sachen, die du normalerweise niemals machen darfst. Du kommst nicht auf die Idee, solche Sachen zu machen. Aber das ist natürlich dann krass. So. Wasser nicht vergessen. So. Reine Abzocke hier die ganze Zeit. So, warte mal. Kann es sein, dass ich einfach dumm bin oder so? Weil ich Fotos machen kann. Oh mein Gott. Ich hab gemeint, ich hab keinen Film drin, deswegen steht da an 0. Dabei heißt die 0, ich hab nur kein Foto geschossen. Was ist das unangenehm. So, aber jetzt meine Theorie mit dem Foto. Ich möchte ja cooles Foto. Meine Theorie ist halt einfach... Warum ist denn hier Rubine? Meine Theorie ist, dass man vielleicht ein Foto vom Mond da oben. Vom Mond machen. So, ey. Irgendwie sowas, ja. Pokémon Snap! Jetzt. Keep this picture. Jawohl. Now arriving at Eco Palace. Okay. Abfahrt. Dann gehen wir wieder undercover. Mit dieser fetten Mütze, ey. Ist schon geil. Okay. Wir sind am Ort des Geschehens. Falls ich dir einen Tipp geben kann fürs Foto machen, lass es mich wissen. Ja, was? Ganz ehrlich? Ja, warum nicht? Hau ruhig einen Tipp raus. Wirklich, weil irgendwie, es ist cool, wenn wir das miteinander spielen. Lass mich deine Marionette sein. Verstehst? Naja, also, ich möchte halt schauen, dass ich möglichst viel ohne irgendwelche Guides oder so rausfinde. Aber bei einigen Sachen wird es definitiv nicht funktionieren. Und deswegen ist es umso cooler, wenn es mir in den Kommentaren oder eben jetzt hier direkt sogar live im Chat, naja, erklärt wird. Ich finde, das macht es halt dann doch irgendwie aus.
Ja, okay, ne? Dann fährt's mal rein, oder? Aber ich glaube, wir müssen wieder undercover sein. Damit nichts passiert. Okay, Leute, let's go. Okay. Aha. So ist es also. Okay, okay. Diesmal keine Top-Down-Ansicht. Gott, ey. Ich hoffe, dass ich die Steuerung jetzt schaffe. Oh, das ist jetzt aber gemein. Genau jetzt beim Tageswechsel. Warte, ich kann schießen. Ich kann aus dieser Pflanze rausschießen. Da hat es gerade geheißen, Shoot. In der Pflanze. Geht das? Nee, geht nicht. Okay. Blub. Jawohl. So das Scheißproblem. Wait. Muss ich die abschießen? Ich glaube, ich muss den erstmal killen, oder? Ich kann das sehen. Ah, shit. Putz! Yeah, hey, das ist ja übel gut gegangen, Alter. Voll der Skiller, Mann. Woppa, woppa, woppa. Du musst von einem bestimmten Monster ein Foto machen. Aha. Oder besser gesagt, du kannst. Oh, wow. Ganz ehrlich, der Tipp kann einfach wirklich straight up aus dem Game sehen. Mit so einer gewissen Mysteriousness. Ja, scheiße, da können wir nicht direkt rüber. Ja, dann muss ich wieder kurz... Aber das heißt, du kannst. Du musst nicht von dem Monster Foto machen, aber du kannst. Bam! Oh lol, das hat... Okay, das hat gezählt. Dum, dum. Gewisses Monster. Okay, da muss ich mir nur mal genauer rumschauen. Hoppla. Ah ja, hier, jetzt sind wir da beim Eingang. Ich hätte irgendwie schon gern die Top-Down-Ansicht, weil die irgendwie lässiger ist. Aber macht natürlich keinen Sinn. Oh. So. Ja, aber Xenocross, danke auf jeden Fall schon mal für den Tipp. Ne? Ich werde es definitiv ausprobieren, dass ich irgendein Monster fotografiere, aber... Oder ein bestimmtes, irgendein fettes, irgendein monströses Monster. Irgendein Viech. Ich werde mir dann auch definitiv umschauen. Nachdem dieser Scheißaffe jetzt endlich befreit ist. Okay, ne. Was so? Das? Fühle ich nicht, ne? Oh, das ist frech. So nämlich. Das nehme ich nämlich persönlich. Du hast noch andere Tipps? Ja, okay, danke erstmal. Ich darf drauf... Oh mein Gott. Ich darf drauf zurückkommen. Wenn ich nicht weiter warst bei dem Viech. Ja, an der Stelle da die einfach mal ganz kurz die erwischen lassen. Hallo. Krass. Oh, hey, hey, hey. Alles klar. Yo, Joystick. Yeah, dann nur mir alles von vorn.
Aber jetzt sind ja die Gegner schon weg. Der schlimmste Teil ist praktisch geschafft. Nein, die Gegner sind nicht weg. Ihr seid doch. Oh Mann. Ich will nicht. Ich will nicht. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Genau so. Haha. Es fühlt sich halt schon cool, oder? Wenn du auf so einer fahrenden Plattform einen Gegner wegschirrst. Ja, der Mond ist und bleibt einfach creepy, oder? Ab wie vielen Jahren ist das Game? 12? Okay, für 12 geht's ja, aber ich muss aber ehrlich sagen, ich glaube, als 12-Jähriger hätte ich mich da eingeschissen. Was denn, das ist jetzt nicht auch macht, die ganze Zeit immer wieder. Aber ich glaube, als 12-Jähriger war das nochmal ein bisschen schwieriger gewesen. Danke für die Herzen. Jawohl. Na echt, ich glaube, als 12-Jähriger habe ich wirklich vor sehr viel Sachen Schiss gehabt. Aber ich finde das auch okay. So ein bisschen, kann man sagen, ängstliche Naivität oder so. Versuch mal über den Dekos zu fliegen. Oh, die Dekonuss schmeißen. Ja, okay, das ist smart. Es gibt ja auch noch die Funktion. Klar, klar, klar. Dafür müsstet ihr halt nur die Dekonuss ausrüsten. Ja gut. Gut, dass ich 2 habe. Also ich möchte jetzt nicht sagen, es ist nicht mein Schuld gewesen, aber irgendwie ist es jetzt nicht mein Schuld gewesen. Ich möchte jetzt niemanden sonst beschuldigen oder so, aber ich bin hier irgendwie auf eine komische Idee gebracht worden. Ich möchte jetzt nicht jemanden anschauen, aber... Xenocross! Oh Gott. Bro! Scheiße, Mann! Ja. Ja, du darfst mich nicht verurteilen, ich bin scheiße, okay? Beziehungsweise ist es auch schon wieder 2 Wochen her, als ich das letzte Mal das Game gespielt habe. Ich muss immer wieder reinkommen. Ja, die Hitze. Ich mag mich nicht rausreden. Es war einfach kacke. Es war einfach kacke. Ja, aber ich probier's jetzt einfach nur mal, okay? Und dann schauen wir mal. Dann schauen wir mal, wer der Boss ist. Das geht aber. Man kann, während man fliegt, einen Dekonuss werfen. Ja? Das steht ja nicht in Frage. Ich glaub dir das. Wirklich. Es ist ja irgendwo schon mal im Game erklärt worden. Nur ich hab nicht dran denkt. Problem, was ich jetzt mehr sehe, ist, dass mir der Deku-Hur immer wieder runterschießt. Ich glaube, das ist keine gute Idee. Also sorry, aber ich glaube. Oder ich hab's einfach nicht raus. Aber schön, dass wir das jetzt gemeinsam rausgefunden haben. So, Jolli Drecksau. Das war die falsche Taste. Oh. Plupp. So, ist er noch mitgegangen. Okay, dann machen wir es doch lieber mit den Seifenblasen. Ich meine, es war ein guter Tipp, danke. Ich glaube nur, dass es doch für die falschen Gegner sind. Aber, ja, keine Ahnung. So. Oder hat es jemand von euch da draußen schon mal so gemacht? Ach, scheiße. Jetzt mache ich es ja schon wieder.
Falsche Taste. Nein, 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 bitte. Mach keinen Scheiß. Mach keinen Scheiß, mach keinen Scheiß. Nein! Wie gesagt, wenn ihr abgeschossen werdet, ist es mir persönlich. Oh shit. Oh, ist es schon wieder soweit? Die nächste Nacht bricht an. Hoppla. Ich muss mir langsam mal sputen hier. Gott. Genau, so. Nein! Oh Gott, oh Gott. Okay, gut. Alles gut. Oh Gott, was mach ich? Was mach ich? Was mach ich? Oh mein Gott, was ist los? Uff. Leute, ich werde langsam irgendwie zu hektisch. Bumm. Okay, perfekt. Du warst doch sicher der letzte Gegner, oder? Ganz, ganz sicher. Okay, wir haben es gleich. Haha. Verscheißt es nicht. Okay. Für alle, die hier neu auf dem Kanal sind und mich noch nicht kennen, das ist jetzt eine Situation, für die ich prädestiniert dafür bin, diese zu verscheißen. Ja. Aber Leute, diesmal nicht. Ja. Einfach großkotzig daherreden und dann geht es. So. So. Abwarten. Monkey! Monkey, Monkey, Monkey. Wir befreien dich! Yes! So, ich möchte kurz mich umschauen hier. Schaut schön aus. Cool, cool. Der GG. Ja, danke. Das sind aufmunternde Worte, die ich gut brauchen kann. Oh hey, wir sind schon drin. Ja, Menki. Wie geht's dir? They keep saying that I kidnapped her. No matter how many times they say it, it's not going to bring the princess back. If they're not careful, the princess will fall victim to a monster. Why won't they believe what I say? Fine, I get it. Then I shall say nothing more to you. Punish me or do whatever else you might. Was ist, wenn ich... Okay. Kurze Frage an den Chat, weil ich mag das jetzt echt nicht verscheißen wieder. Wenn ich mich jetzt umwandle wieder, werde ich da rausgeschmissen oder nicht? Merken die das? Weil ich hätte jetzt irgendwie gesagt, ich verwandle mich zurück und schlitze dann irgendwie mit meinem Schwert hier irgendwie den Pfahl auf oder zumindest sein Seil irgendwie. Ich habe keinen Bock, den ganzen Weg nur mitzumachen, gell? Das ist verständlich, oder? Aber komm, die sind da hinten so beschäftigt. Eigentlich, die merken das doch gar nicht, wenn ich mir jetzt hier zurückverwandle. Nicht zurückverwandeln. Danke. Na dann, ja, dann machen wir jetzt was. Was müssen wir machen? Lass das. Oder warte, können wir die freischießen? Leute, die können hochkraxeln. Was? Macht keinen Sinn. Wait. Warte mal. Da oben ist was. Turtle kann auch nicht weiterhelfen.
verwirrt. Was ist, wenn ich die jetzt abschießt? Also wirklich straight ins Face? Nee, das war nicht ins Face. Ja, scheiße, Mann. Mann, was mache ich denn jetzt? Was habe ich für Möglichkeiten? Holy shit. Xenocross, bitte hilf. Ja, bitte. Mach dem Leiden ein Elend. Also, ich weiß gerade nicht. Was kann ich denn machen? Oder mit irgendjemandem interagieren nochmal? Oder... Dekonus bringt nix. Spoiler. Die Ocarina? Wait, das ist random, Alter. Das ist wirklich random. Und was soll ich dann spielen? Oder muss ich überhaupt spielen? Warte mal. Ja, wahrscheinlich gar nichts spielen, oder? Keine Ahnung. Ocarina. Oh, you have them. You do. Just like the princess. Deco pipes. Those will work great. Ja, das ist random, oder? By the way, who are you? What? That's not important now. Just listen to me. Wir kriegen ein neues Lied. Oder? Hoffentlich, bitte. I was trying to find out about the poison in the swamp, so I went to Woodfall Temple above the waterfall. But the temple had become a monster's lair, and the princess was captured by the monster. Since the Deco King thinks I kidnapped the princess, he won't listen to a word I say. Now the princess is in trouble, so I must somehow hurry to the temple and save her. Do you understand my plight? Yes? Aber wie arschig das direkt auf No ist. Danke nochmal für den Tipp, großer. So then, that means you will go in my place and save the princess. Ja klar, Mann. Und du bleibst währenddessen da hängen, oder wie? Okay, now I'll teach you the melody that opens the temple. The princess taught it to me. We can't let them hear us, so I'll sing it softly. Nein, echt? Der macht echt so einen Monkey-Sound. Der dritte Song! Sonata of... Ich hab's gerade nicht so schnell lesen können. Die Sonate der... Was weiß ich? Wait, die kennen das Lied alle natürlich. Wenn es für die Princess ist. Ah, das war ein schönes Lied. Geil. You learn the Sonata of Awakening. This melody awakens those who have fallen into a deep sleep. Everyone, did you hear that? This melody which only the Deco royal family knows. It proves the foolish monkey deceived the princess so she could enter the temple. Everyone, let the monkey's punishment commence. Alter! You'd better take the shortcut the Deco people used to get to Woodfall Temple. But you must hurry. If you don't, I will be punished by the Deco King. Du Drecksau! Alter! Nicht, dass die den Affen nur grillen, Mann! Alter, wie die uns backt haben, die Pisser! So, okay, Frage. Also, ne, eigentlich Chorfrage. Jetzt mal Chorfrage, ja? Denn, folgender Plan, was war eigentlich da hinten? Folgender Plan, ich da jetzt nur mal die Zeit zurückspulen, wieder auf Tag 1. Damit wir wieder einen guten Puffer haben.
Und einfach was machen können. Oder ich schau nur mal wegen dem Monster zum Fotografieren. Stimmt, du bist ja auch noch da. Scheiße, ich kann ja da nicht stehen, gell? Nein, ich bin ein Trottel. Ich bin ja so ein Trottel. Also wir haben... Oh mein Gott. Schere. Wir haben die Sonate of Awakening. Sprich, die geht uns nicht verloren. So, aus der Fortschritt ist gesaved. Wir haben die grüne Melodie für den, ja, Sumpftempel. Geilo. Deswegen hätte ich einfach gesagt, dass wir wirklich nochmal zurücksetzen. Genau, jetzt hole ich aber nur mit die... hier. Die Fotobox raus. Southern Swamp. So, mal bitte weiterfahren. Ja klar, darf man wieder nicht so. Wahnsinn, was man als Deko alles nicht darf. Nicht Picture keepen. Holy shit. Schwieriges Wort. So, und ich habe diese Viecher irgendwie gemeint. Kann man vielleicht fotografieren. Ich weiß aber nicht, ob das Foto gut ist. Ja, das Foto braucht ganz schön lang zum Laden. Ich keepe das mal. Ja doch. Ich lasse die mal drin. Oder warte mal. Ja, da genau. Ich lasse mir diese Fliegeviecher da drin. Die schauen mir ziemlich... ja... krass aus. Like... dass die was drauf haben. Oder... zur Oktopus, der hier immer den Weg verspart, aber... den fahren wir dann um. Jetzt gehen wir erstmal das Pickup und dann schauen wir mal. So, bitteschön. Komm, gib mal. Willst keiner wissen, dass you don't you think? Yeah, don't you think. Alter. Ja, gib mir mal die 5 Rubine, weil ich möchte eigentlich nochmal die Zeit zurücksetzen. Und ja, noch die 11 Rubine sagt geschissen, ehrlich gesagt, weil... wir kehren uns das eh nicht halten. Ja, macht es Sinn, macht es keinen Sinn? Natürlich macht es Sinn. Ja doch, muss, es hilft nichts. Es hilft nichts, es hilft nichts. Wir müssen die Zeit zurückspulen. So ist es leider. Also diese Fliegen waren es nicht, ja? Ja, es war mir fast klar, dass es die jetzt nicht waren. Okay. Ein Monster. Dawn of Thursday. So, Kollege. Die haben auch noch Hühnchen zu rupfen, aber ich weiß noch nicht wie. Die Maske scheint die irgendwie nicht zu interessieren. Aber wir kämen schon noch drauf, Junge. Ja, hier, ich zock dir mein Schwert. Geht es mal wieder aufs Neue, keine Ahnung. Die ganzen perversen Säcke, echt. Ja, stimmt, die kannte eigentlich sofort. Oder? Ne, pass mir auf. Folgendes Ding. Ich glaube, ich nimmt zu diesem Tempel nur mal ein paar Bohnen mit.
Weil man weiß ja nie. Dementsprechend. Kurz mal ein paar Rubine ranholen. War halt ärgerlich, was so. Wir wollen ja prepared sein. War auch noch irgendwo ein Gegner? Ja, hier. Ja, wir sind 2 Nüsse reicher. Wir haben jetzt quasi 4. Ich glaube, die Hitze tut mir nicht gut. Ich schaue hier nebenbei wieder aufs Thermometer. 29,4 mittlerweile. Oh. Das tut mir nicht gut. Habe ich das Gefühl. Ich darf ganz gern 3 Bohnen mitnehmen. Yeah! Grüß dich. Hey, hallo. Wie wär's dann eben bloß mit 2? Was war da unten? Ich gehe mal kurz runter. Waren da auch noch mal Rubine? Genau, aber Stöcker sind wahrscheinlich auch nicht schlecht. Die Kuhstäbe. Genau, perfekt. Sehr gut, auf dem Weg kann man dann doch noch ein bisschen was abgreifen. Das gefällt mir. Komm, gib nur mit 2 Rubine da irgendwo raus. Komm. Ja, okay, das war's. Ja, scheiß drauf. Ich hoffe, dass wir irgendwie einen neuen Ausrüstungsgegenstand dann hier im Sumpftempel kriegen. Aber muss ja fast. Damit meine ich halt irgendwie sowas wie ein was ist denn jetzt, so ein Bogen oder so. Ich weiß ja, dass es verschiedene Schilde gibt. Das stimmt, warte mal hier. Obtain the Gilded Sword. Who knows? Gimme die magische Bohne. Genau, also 3 Stück sind für mich erstmal okay. So, dankeschön. Muss genügen jetzt auch. Okay. Das war falsch. Haha. Ah, okay. Natürlich, die vorletzte Note war falsch. Na klar, jetzt wo ich es rausher. Ganz klar. Wait, what? Willst du mich gerade verarschen? Bro, dieses Game macht mich fertig. Muss ich jetzt... Ja klar, natürlich. Ich konnte nicht mit Ocarina. Oh mein Gott. Ja, so Herz ist ja wieder wesentlich besser. Oh. Natürlich. Oh, es passiert nichts. Natürlich. Stark. Ja, hä, was zum... Ey, es ist so verwirrend immer. Ach, klar, ich muss halt erstmal hier kommen. Ach. Ich muss ja zu dem... Ach, komm. Ich war schon wieder zu deep in Ocarina of Time. Ich hab gemeint, wir werden dahin geportet. Dabei öffnet das ja nur den Tempel.
So. Wo geht's jetzt? Wo geht's jetzt zum Tempel? Ich glaube, da müssen wir in diese Richtung nochmal. Wart's. Ey, ganz ehrlich, die Deku Spin Attack ist schon cool. Oder? War hier das irgendwo? Mann, das ist traurig. Wait. Oder geht's zum Deku Palace weiter? Also wir sind jetzt im Woodfall im Prinzip. Im Deku Palace kann es doch weitergehen, oder? Ja, tolle... Nein! Ach, halt die Fresse. Muss ich jetzt wieder Boat Ride aktivieren? Ich befürchte ja. Es ist aber auch schwierig, wenn man die Map nicht kennt, oder? Hallo? Speak? Ah, danke. So, ich höre mir nämlich... Die kaufen mir einfach an. So. Dass man den Mist nicht schon wieder zweimal machen müssen. Springen und Sieg! Follow me! Natürlich, machen wir doch. Bang, bang. Bang, bang. Ich weiß auch nicht, ich bin kaputt im Kopf. So, hallo. Hier, bitteschön. So nämlich. Einfach keinen Umweg mehr laufen. Ich frage mich, wie wir mittlerweile das Fenster aufmachen können. Ich verstehe bei den Stachelkäfern immer, geht weg. Ja, es ist wahrscheinlich die harmlosere Variante, oder? Also, oder wir haben eine andere Version des Games. Bei mir sagen die nämlich ganz klar Gangbang. Oh shit. Den Affen hinterher! Also im Prinzip, oh, warte mal, Moment einmal. Mir ist gerade aufgefallen, zirkt es jetzt so einen riesigen Rattenschwanz mit sich, weil jetzt rein theoretisch weiß ja dieser Affe, der gefangen ist, ja gar nicht, dass ich
Loslav und die Prinzessin und ihn befreien möchte. Weil ich ja in der Zeit wieder zurückgegangen bin. Macht das auch irgendwas aus? Ich bin nur nicht ganz durchgestiegen bei dem ganzen System. Aber ich hoffe einfach mal, dass ich jetzt den richtigen Weg finde. Und zu diesem scheiß Tempel komme. Vielleicht kommt ja ohne Boat Ride, warte mal. Geht das? Das ist ein Frosch. Warum bin ich eigentlich nicht auf die Idee gekommen, schon mal vorher hier rüber zum Thema? Na klar, ich wollte es ja auch bloß lesen, das Schild. Super! Meine Fresse. Hallo Frosch. Ich will bei dir wieder Herzteil abholen, so wie in Ocarina of Time. Jetzt sag nicht, wie du interagierst hier mit mir. Nur weil ich ja Deko bin. Ja, okay, cool. Dann halt nicht. Dann halt nicht. Das Schödel ist wieder da. Da die gern lesen. Stellt sicher irgendein nützlicher Tipp drauf. Ja, sowas, das ist halt... Ich brauche natürlich Speed. Dann brauche ich mich auch nicht wundern, wenn ich einfach obsauf. So. Deku Palace ahead. Beware of Octoroks. Ja, dann wäre, ganz ehrlich, ich werde so einen Octorok fotografieren. Oder? Dann kommt der andere daher. Ganz schön Standard das Foto. Maul. Das ist natürlich frech. You know about the Octorok, right? All you have to do is deflect the rocket spits out. Okay. Dann machen wir das doch mal genau, wie er schießt. Verwandle mich wieder. Ja, klar, klar, klar. Hoppa. Und nochmal. Gut, passt. Wait. Da ist ja sonst gar nichts mehr eigentlich, oder? Das war's. Ah. Das passiert dann da. Okay. Keine Ahnung, was es mit dem Frosch auf sich hat. Werde ich irgendwann schon mal herausfinden. Das Gemeine ist ja halt immer, ich weiß ja mittlerweile, dass manche Sachen einfach nicht vor Anfang an eben erreichbar sind. Dementsprechend denke ich mir oft so, oh ja, da schaue ich dann eben irgendwann. Obwohl ich eigentlich einer bin, ich möchte es immer sofort gemacht haben. Aber das habe ich ja damals bei Ocarina of Time auch schon gemerkt. Mal kurz weg, habe ich was verpasst. Du hast verpasst, dass ich einfach... Es ist vielleicht nicht schlecht, dass du kurz weg warst, weil dann musst du dir den fremdschämen, was ich da für einen Scheiß fabriziere. Weil ich weiß nicht, wo dieser fucking Tempel ist. Und es regt mich auf. Ja, hier, wir zahlen nur einen 10er. Na, warte, für die erste Fahrt müssen wir nichts zahlen. Stimmt. Da war ja was. Haha. Please enjoy. Ja, ja, danke. Wir fotografieren nochmal. Gleich fotografiere ich dieses fette Octorok-Vieh. Oder so.
So Bootstür unter den Wasserfall, du. Das muss richtig erfrischend sein. Hätte ich schon Bock drauf. So, dich möchte ich fotografieren, klar. Oder den Octorok, der da hinten auftaucht. Den müsstet ihr auch mal versuchen zu fotografieren. Oder ist hier nur irgendwas? Digga, da oben ist eine Eule. Aber die Eule ist kein Monster. Ja, erstmal ins Wasser springen, oder? Klar, Mann, was man jetzt so macht. Verdammt, geh raus hier! Geh raus! Geh doch raus! Spinnst du? Holy shit, Mann! So, okay, also nur mal zu dir. Alter, hier ist noch so viel Gegend, von der ich keine Ahnung habe, was man hier machen kann. Das ist krass und geil. Ja, schauen wir einfach mal kurz da rein. Aber hier kommen wir doch auch nirgends weiter, oder? Oh mein Gott! Dieser Kackaffe hat ja da drin was von einem Deku-Scrub-Shortcut erzählt. Es ist wirklich schwierig für mich, irgendwie Track zu halten. You know? Oh nein. Nein, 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 nein. Oder doch? Moment mal, ich muss hier hoch. Komm. Yes. Bitte steh jetzt da. Swamp Shortcut. Swamp Tempel oder wie immer. Jetzt oben ist hier auch noch mal irgendein. Na, ist nicht. Perfekt. Ich hab mal da ist noch mehr Eingang, aber es ist einfach nur ein Loch im Baum oder so. Okay. Na dann. Southern Swamp. Ah! Cool, ich wollte vorher gerade nur sagen, irgendwie. Ja, muss ich mal schauen, wie wir da hochkommen, was wir da machen können. Bist du auf dem richtigen Weg? Ja, danke. Das ist natürlich schon gut zu wissen. Du nervst sehr. Lass das. Ja, ihr könnt ihr einfach abschießen, natürlich. Warum denn nicht gleich? Mein Gott. Wie paralysiert steht da? Friss das, Junge! Putz! Ah, geht aber schlecht. Putz! Hallo. Mag mir war nicht attackieren, gell? Ich sehe schon, okay, mal. Ich werde jetzt gleich wieder auf die Fresse kriegen. Hallo. Der wird mich im Flug runtersnipen. Warte, wen der herkommt. Jetzt. Ach komm. Dann halt nicht. Dann halt nicht. Dann probieren wir es wieder so. Aber warte, ich versuche mal kurz anzulocken. Oder na? Wir haben es auch so geschafft. Schmeißen wir jetzt bloß nicht runter. Junge! For God's sake. Okay. Also natürlich. So, wait, und jetzt? Da rüber, oder? So, das geht ja fast nicht. Okay. Sehr gut. Oh, cool.
eben gerade habe ich ja da noch hingeschaut, so von wegen, ich kenne mich nicht aus und weiß nicht, wo ich hin muss und alles mögliche, aber dabei, aha, die Eule. This is a rare sight. You are a fairy child, correct? What business might you have in this poisoned swamp? If you dare not venture further, I shall pass no judgment. It is better that you hurry back to town. The swamp you are in has lost its guardian deity. Ich kenne das Wort nicht. But it was destined to fade anyway. And the destiny is not solely limited to the swamp. If you have the courage and determination to proceed in the face of destiny, then I shall teach you something useful. Before coming here, had you not seen any of the stone statues that bear close resemblance to me? I have placed those throughout the land to aid the one with the power to change the destiny of this land, wherever he may appear. If you have left proof of our encounter on any of those stone statues, then the song carved at my feet will certainly be of some assistance. Remember it well and play wherever the need arises. From the first time you play the song, we shall become eternal friends, transcending time and place. Eule! Woo! Danke, Mann! Ich call's gleich, das wird wahrscheinlich, das werden wahrscheinlich dann so, Portpunkte sein, schätze ich mal. Notes are carved in the stone. Mhm. Ich habe gerade irgendwie den Vibe dafür gefühlt irgendwie. May the soaring wings take flight. Das vierte Lied. Progress. Progress. Und dennoch haben wir halt noch kein einziges Achievement gemacht. Daumen hoch drauf hier. Song of Soaring. This melody swoops you up and sends you soaring to a stonebird statue in an instant. Ja, also wirklich Portpunkte, geilo. Das Horst. Das sind jetzt nicht nur Speicherpunkte, sondern eben Apportpunkte, diese Eulenstatuen. Und naja, es ist ja Achievement, weil ich halt schon mal erwähnt habe, dass wir die ganzen Statuen finden müssen. Das heißt, so gesehen ist es meine 100% Aufgabe, dies zu tun. Das ist interessant. In der 3DS-Version lernt man das Lied schon früher. Ach so, du kennst es vom 3DS. Ja, okay, gut. Das Remake. Ja, da haben sie natürlich auch wieder ein bisschen was verändert. Okay. Ja, aber ist eigentlich gar nicht schlecht, wie man es schon früher lernt, oder? Lernt man es vielleicht schon in der Stadt bei der ersten Statue, oder? Kann das sein? Kann ich mir vorstellen. Ja. So, Tempel. Woodfall. Natürlich, erstmal wieder gefährliche Gegend, oder? Na klar. Oder wahrscheinlich wäre es jetzt zum ersten Mal wirklich gefährlich. Ach die Scheiße. Wir nähern uns sozusagen dem ersten Dungeon, oder? So. Der Deku, Palace ist mehr oder weniger so, wie kann man sagen, erst die Mini-Dungeon? Ne, man lernt es am Anfang vom Sumpfgebiet. Ja, okay, gut. Ja, aber okay. Ist halt am Anfang. Immer noch. Hier sind wir halt kurz vorm ersten Dungeon. Mittlerweile. Oh, Tedel, was hast du zum Song? Hiploops. Ui. Hiploops are hot-headed, so they'll charge if you look it in the eye
If it comes at you, assume the defensive position. Okay, dann machen wir das so. Defensive. Aktivieren. Aktivieren. Ob du gebeamt bist oder nicht, sag dir gleich das Licht. Ah, was willst du tun? So, zu dem Thema. Was er durchmacht. Ich weiß mittlerweile, was er durchmacht. Jojo, hey, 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 geh mal raus aus dem scheiß Wasser. Holy shit, was ist mit dir falsch? Das war aber ein Bitch Slap. Hoppla. Wahnsinn. Okay. Ich glaube, es wird gefährlich. Jetzt warten wir einfach, ob es der kommt, oder? Oder ich laufe einfach drauf zu und... Okay, von hinten machen wir mehr Damage. So, schnetzeln einfach alles weg. Ich hätte jetzt gerne aber Herzen. Okay. Ja, okay. Dann gehen wir einfach mal den Weg weiter. Und schauen uns dann noch ein bisschen um. Oh nein. Oh nein. Scheiße, da hat man ja schon mal ein paar Erfahrungen mit denen. Oh oh. Hallo? Schießt du? Ach so! Ich muss ja nicht ausrüsten. Die sind ja dort direkt. Haha! Ich war höher als du. Wait, was ist da? Ein Rubin, okay. Das sind große Kisten. Ich habe die falsche Taste betätigt und wollten eigentlich klatschen, aber bin dann auf den Schuss gekommen und hab seinen Schuss damit gedodged. Oh oh. Sowas finde ich immer scheiße, wenn die Einblendung kommt und ich eigentlich im Film bin. Mach jetzt keinen Scheiß. Alter, ist das gemein. Zum Schwitzen. Ey, ich bin bei 29,5 Grad hier herin. 29,5, Leute. Was meinst du? Schaffen wir die 30 halt noch? Okay, warte, ich schaue jetzt ganz kurz. Ob es draußen schon kühlt, nur ist, ums Fenster aufzumachen, aber muss fast. So, jetzt kann die 30 mehr draußen. Oh ja, tatsächlich. Das ist sehr angenehm. Isn't this the Deco Scrub Mark? I wonder if they worshipped here. Mhm. Statue. Also praktisch sozusagen einen Safe Port Point. Ist sehr wichtig und geil. So können wir ja gleich mal absafen, oder? Oder na? Ne, scheiß drauf. Dann müssen die das Game wieder beenden. Eine Fee. Scheiße, die hätte man mitnehmen müssen. Gut, dann schießen wir uns mal rüber zu der Kisten, oder? Ja, die Max sagt. Große Kisten machen mir sehr viel Spaß. Ich hab Bock zu looten. Ja, da gehen wir rüber, oder? Aber ich komme wahrscheinlich nicht mehr zurück, oder?
Doch, klar, ich habe den Portpunkt. 5 Rubine. Na toll. Warum? Also, diese Kisten sind mittlerweile echt ein bisschen ernüchternd. Dann testen wir doch gleich mit diesem Portpunkt, oder? Bin gespannt, wie das funktioniert. Aha! Southern Swamp. So schaut's aus. Geil, da muss man sich ein bisschen auskennen, wo was ist. Aber schaut ja gut aus. Oh. Okay. Der schaut cool aus. Oh, warte, das war der falsche. Ja, moin. So viel zu dem Thema. Das ist jetzt wieder unangenehm. Die Fresse, Alter. Das kann so nicht sein. Jetzt wissen wir auf jeden Fall, wie es funktioniert. Das war ja nur ein Test. Woodfall ist es ja dann im Endeffekt, oder? Ja. Never mind. Jetzt holen wir uns die Vieh. Oder? Aber ich habe kein Wasser. Ich wollte eigentlich Wasser mitnehmen. Ja, dann nehmen wir uns wirklich die Vieh. Zurückverwandeln, bitte. Und jetzt holen wir uns die Vieh. Das war das Falsche. Das hier, komm. Haha! Yes! Geilo. Die kommt genau dann zum Einsatz, wenn wir sterben würden. Dementsprechend ist das eine sehr, sehr gute Sache, weil wir jetzt damit ein... Ja, wenn wir es jetzt mit Minecraft vergleichen, da ein Totem of Undying haben. Was eine sehr, sehr gute Sache ist. Okay, jetzt schießen wir den mal kaputt. Ja, soviel zu dem Thema. Komm raus, komm raus, komm raus. Ah, das ist aber auch scheiße. Dieser Streuschuss. Lecco mio. Gibt's ja nicht. Wait, what? Ich komme jetzt so weit. Scheiße. Naja, dann. Ist es überhaupt gut, wenn ich das mache? Ja, doch, ich muss darüber. Ich komme gar nicht so weit, oder? Hallo. Verschwende ich da die ganze Magie? Oh ja, sorry. Ich hab doch nie so aufpasst. Hehe, hoppala. Ja, ich bin das nicht gewohnt mit Magie leisten oder so. Das habe ich relativ selten bisher in meiner Gaming-Karriere gehabt. So, wie bringt das jetzt irgendwas hier nur großartig weiter rüber zu gehen? Also, weil ich sieg die ganzen... Mann, jetzt... Hör mal auf, Mann! Warum muss den Anvisieren die gleiche Taste sein wie Kamera justieren, ne? Kommt man denn hier nur irgendwie auf diese Stämme rauf? Ne, komm, lass mir. Lass das, lass das. Wir fliegen jetzt einfach hier rüber und gut ist. Alter Schwede.
Ja, ich habe mir schon gerne irgendwie mehr rumgeschaut, aber ich weiß nicht. Das ist halt einfach nur der Rückweg wahrscheinlich. Oh. Okay. Damit habe ich jetzt nicht gerechnet. Aber es ist halt, wie es ist. Ey, Xenocross, diese Facepalm habe ich gesehen, gell? Das habe ich schon noch gesehen. Kind young one, please hear my plea. Please find the fairies trapped inside Woodfall Temple who match our color. Please bring them back to us. Ja, so viel zum Thema Magie. Hä? Da? Wer ist ja Magie nicht verschwenden hier? Haben wir unendlich. Okay, ich find's cool, dass es verschiedene Feenteile gibt. Du hast gemeint, das ist der Rückweg. Ja gut, also... Ist er nicht. Okay! Tornado. Mann, ey. Dieses Hin- und Herwechseln zwischen Deku Scrub und normaler Form finde ich schon ein bisschen anstrengend. Ja, okay, dann gehen wir einfach mal da entlang und schauen mal, was die Sache ist. Hallo. Slap! So, und eigentlich kann man jetzt mal schauen, dass wir den anderen Dude hier da noch... Okay, ich habe jetzt eigentlich nicht nach links, sondern nach oben gedrückt, aber okay. Dass wir den hier runterschießen. Ja, genau den. Mono. Bevor eben das hier passiert. Gut. Dann gehen wir weiter. Was auch noch mehr Kisten. Ja, auf, Mann. So. Das richtige Timing ist es, ne? So, und den können wir bomben. Weil wir da höher sind. Ich hab nicht gebombt. Ich hab nicht gebombt. Okay. Egal. Wollte jetzt eigentlich auch noch den Gegner killen. Leute, der springt eh. Und? Herzteil. Ja. Da bin ich doch zufrieden, oder? So, sind noch mehr Kisten. Da ist was. Rubine, ganz sicher. Ja, 20 Rubine. Gut. Dann gehen wir jetzt wieder zu dem Punkt drüber. Wir warten uns einfach, oder? Oder, was ich vielleicht auch sagen darf, ganz ehrlich. Ich glaube, das ist ein guter Abschluss. Und einfach zum Song, Bam! Oh, der macht was. So ein Stun-Damage. Ach komm. Raus aus dem Gefahrengebiet. Okay. Ich darf einfach sagen, so schön wie es heute war, aber es ist halt fucking heiß, Alter. Holy shit. Ich muss mir jetzt abkühlen. Und ich darf sagen, das war's für heute. Ja, im nächsten Part wird es weitergehen im... Wie hat der geheißen? Woodfall Temple? Also im Sumpf quasi.
Im ersten Dungeon. Im ersten großen, wirklichen Dungeon. Hoffe ich mal, dass es so wirklich so sein wird. Stimmt, was gibt's hier eigentlich? Was gibt's hier eigentlich zu sammeln? Hier, das sind so 4 Symbole. Mhm. Es hat sich auf jeden Fall gelohnt, sich hier noch umzusehen. Aber ist auf jeden Fall da. Xenocross, danke auf jeden Fall. Das hat mich sehr gefreut übrigens, ne? Also, an alle da draußen, ne? Ihr seid alle herzlich willkommen. Es macht sehr viel Spaß, vor allem wenn man hier so gemeinsam ein bisschen interagieren kann oder wenn sie einfach nur mir ein bisschen zuschaut, was weiß ich. Ich hoffe, nicht unterhalten fühlt. Ja, das ist mein großes Ziel immer. Und dann da die einfach Song. Genau, weil wir können uns jetzt hier hinporten. Genau, dann speichere ich ab, indem ich nun mal die Zeit zurücksetze. Weil wir haben jetzt Full Access darüber. Oder? Oh, hoppla. Wir haben jetzt Full Access auf diesen Tempel eigentlich. Das finde ich cool. Und ich bin ein Fan von der Kombination eben jetzt aus Speichern, Zeit zurücksetzen und den Portpunkten, weil sonst wäre das Chaos geworden. Genau. Also Leute, danke fürs dabei sein. Ich hoffe, ihr seid das nächste Mal wieder dabei. Ich schaue, dass ich am Donnerstag, also in 2 Tagen, wieder den nächsten Stream machen kann. Okay? Ne? Leute? Bis dahin, die Song. Haut's rein. Bis zum nächsten Mal. Like nicht vergessen, ne? Und macht das so wie Xenocross, ne? Gibst du eigentlich immer dein Geld bei der Bank in Unruhstadt ab? Okay, krass. Pass mir auf. Ich hab noch nie Unruhstadt gehört, weil ich spiele ja alles auf Englisch. Ich hab schon mal einiges an Geld abgegeben und ich glaube, ich habe ein bisschen was auf der Bank. Ich weiß gar nicht, wie viel. Aber ich glaube, ich soll ja da vielleicht nur mal mehr interagieren. Ja, ja. Hast schon recht. Ich habe das nie gemacht vorm Abspeichern, weil ich noch keinen Portpunkt gehabt habe. Aber mittlerweile geht's ja. Das ist ein guter Punkt. Werde ich mal merken. Danke nochmal. So heißt die Stadt auf Deutsch. Ja, also Unruhstadt habe ich mir schon fast gedacht. Wie war es einfach irgendwie Clocktown oder so? Oder? Ja, genau, Clocktown. Süd-Clocktown, West-Clocktown, blablabla, das Ganze eben. Okay. Also Unruhstadt, perfekt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder in Unruhstadt. Haut's rein.